Kehr ein bei Pantheon Petty und dies! Ganz in der Nähe, gleich neben dem Bauhof. Manboy hat viel zu klein gedacht. Pantheon Petty, du siehst viel besser aus, wenn du Ähnlichkeit mit Bubbles hast. Babs, und dann nimm jetzt nichts lächerlich cooles, was auch immer du da gerade vorhast. Das bist doch gar nicht du! Das ist der Bertige, der aus dir spricht. Ach ja? Und der sagt mir gerade, dass ich eure mickrigen Visagen polieren soll. Oh Mann, guter Satz. Buttercup, los! Na gut. Ah! Ich bin ein Bier! Mein Strahl! Er ist drüben auf dem Bauhof gelandet! Genap sie dir, Generalviskas! Fellkugel! Niemand kann mich aufhalten! Niemand! Ist sie weg? Uh, mein Plan, mich wie ein Feigling zu verstecken, ist aufgegangen. Manboy, du musst sofort den Strahl holen! Aber ich kann nicht! Ich hab so große Angst! Wie ein kleines Baby! Und ich hab außerdem keinen Pant mehr! Gesichtsbehaarung macht dich nicht stark! Aber Zivilcourage, auch wenn man Angst hat! So machen das die Powerpuff Girls! Es spielt keine Rolle, ob man Junge, Mädchen, Frau, Mann oder was auch immer ist. Denn jeder von ihnen kann stark sein! Und ich glaube, dass auch du stark sein kannst! Hey, gute Ansprache! Du glaubst wirklich, dass ich stark sein kann? Ja! Und jetzt raus mit dir und rette den Tag! Na, ich bin stark! Ich krieg das hin! Ja, ich bin... Manboy! Ach, Lamont, mein teurer Freund! Wie hab ich dich vermisst! Danke, Blossom! Und entschuldige bitte, dass ich dich Lady genannt habe! Aber ich bin eine Lady! Genau darum geht's doch! Weißt du was? Geh jetzt einfach! Manboy ist weg! Und bemühe dich bloß nicht, uns zuerst zu helfen! Da bist du ja! Matto-Schlag! Ja, wer ist denn da aufgetaucht und hat sich einen Kinnwärmer besorgt? Oder aber auch Zeit! Ich bin wegen meines Bartstrahls hier! Und um dich zu besiegen! Es sieht so aus, als hätte sich der Bart jetzt gewendet! Hier ist aber nur Platz für einen Bart! Bart Battle! Ziegenwärts! Schnurzbärdchen! Kandai! Kaiserbart! Fu-man-chu! Kalli! KINGBOM! B-KINGBOM! B-K-KINGBOM! ! Bis zum nächsten Mal.